So, und habe die Ehre, Leit, zu Let's Play Raincliff. Ja, der Winter steht vor der Tür und deswegen werden wir jetzt a bissel winterlicher. Das hab ich schon mal irgendwo angekündigt. So, ich tät mal sagen, wir erstellen uns als erstes mal ein neues Profil. Und zwar ungefähr, Moment einmal, ich muss am Mikro vorbeischauen. So ungefähr. Gut, wie schaut's denn aus mit den Optionen? Machen wir vielleicht bissel lauter. Ungefähr, so etwa. Passt, oder? Gut, entspannter Modus, Expertenmodus und der schwierige Modus. Ich weiß nicht, bei einem Wimmelbildspiel mag ich mich eigentlich gar nicht so irgendwie ablagen. Nehmen wir mal den entspannten Modus, oder? So, wollen wir mit der interaktiven Hilfe spielen? Ich tät mal sagen, nein, die brauchen wir nicht. So, es sind scheinbar irgendwelche Studenten in Raincliff verschwunden. Und die Stadt schaut ja irgendwie nimmer so frisch aus, gell? So, pass mal auf. Da ist ein Schlüssel. Ach so, wir sind noch schon wieder beim Suchen. Und zwar brauchen wir, was haben wir denn alles? Fünf Bälle. Da ist einer. Da ist der Fußball. Da ist der Tennisball. Ein Baseball. Dann haben wir, was haben wir denn noch? Kreissäge. Die haben wir da. Eine Krawatte, Gabel, Auto. Da ist ein Auto. Dann haben wir Pinsel, Taschenlampe und Fingerhut. Pinsel, der ist da, oder? Was war das jetzt? Ach so, ein Baseballhandschuh. Ja gut. Dann haben wir Schrauben. Dominostein. Vier Glühbirnen. Da ist eine. Da ist auch eine. Die dritte. Da ist der Football. Krawatte. Das war das Ding. Die Taschenlampen. Pass auf, dann haben wir noch eine Glühbirne. Das war die da. Fingerhut und Schrauben. Da ist der Fingerhut. Da ist die Gabel. So, jetzt fehlen uns grad noch die Schrauben. Sind die vielleicht da beim Werkzeug? Schrauben. Ach, das waren Schrauben. Gut, und wir haben dafür die Kreissäge gekriegt. Für was auch immer. Da schau her. Mit Kanister und Schlauch kann ich Benzin abzapfen. Gut, dann wissen wir das schon mal. Falls wir Benzin benötigen, können wir da was abzapfen. Was geschah in Raincliff? Das ist eine gute Frage. Es war bestimmt einmal eine schöne Stadt. Ohne Leiter. Ach so, da schau her. Ein bizarres Schloss. Ach so, wir brauchen ein bestimmtes Objekt. Lauf, lauf, so schnell du kannst. Die Überlebenden dieser Bartholomäusnacht werden kein Wort darüber verlieren. Niemand würde ihnen glauben. Zum Glück habe ich das Auto erreicht, ohne dass sie mich sahen. Tja, wer war das, der das geschrieben hat? Weiß ma net so genau, gell? Und das sind die vier, fünf verschwundenen Studenten. Was auch immer mit denen passiert ist. Mit der Drahtssange kann ma das Lenkrad losmachen. Ist natürlich die Frage, für was brauchen wir ein Lenkrad? Die Leit ist recht lose. Aber um die owwe zu ziehen, braucht ma einen Haken. Kleiner Platz. Ein Schuhhaken. Ach so, da können ma net ohne, ohne dass ma uns Schnittwunden holen. Ach so, da war schon mal ein Schlauch. Was ist denn das da? Was? Froschmasken? Also wir brauchen noch irgendein Werkzeug, um an den Schlauch zu kommen. Eine Kette. Ja, Moment einmal. So, das war's mit der Kette. Die Vordertür wurde zugenagelt, doch der Nebeneingang steht offen. Ist jemand eingebrochen? Der Rabe hat einen Schlüssel. Das war eine Glühbirne. Ein Leckerli brauchen ma. Ja, das wird, glaub ich, gar nicht so leicht, ein Leckerli zu finden für den Raben. Da haben wir ein Kätzchen. Aber die können wir nicht einfach so weghauen. Flipperautomat. Ja, ich glaub, mal in dem Café war's schon mal schöner, oder? Und wir sind nicht wirklich willkommen, tät ich sagen. Zumindest haben wir schon mal ein Messer. Jetzt ist die Frage, können wir den Raben mit dem Messer werfen? Nein, der wollte ein Leckerli. Ja, pass auf, dann gehen wir halt einmal in die Richtung. Verlassener Platz. Ja, Moment, da sitzt so einer. Jetzt ist er weg, der junge Mann. Und sitzt da drinnen. Und eingesperrt hat er sich auch noch. Scheinbar hat er vor irgendwas Angst. Ein kompliziertes Schloss. Ich benötige drei Schlüssel, um es zu öffnen. Gleich drei Schlüssel. Ach so, vielleicht einmal einen mit einem Herz, oder? Dann einen mit einem Kreis und dann so eine Rauten. Da werden wir mal die Äuglein offen halten. Ein Pflasterstein. Ja, können wir den außerhebeln? Okay, jetzt haben wir schon mal einen Stor. Und für das da brauchen wir irgendwie, weiß nicht, ein dünnes Werkzeug. Ein kleines Geheimfach. Ich muss den Putz abbrechen, um heranzukommen. Ja, Moment. Das ist doch gleich gemacht. Ach, das geht nicht. Hätt ich mal mit dem Stor. Pass auf, was hammer noch? Apotheken. Ein zugefrorener Brunnen. Ist da etwas unter dem Eis? Könne mer denn das Eis zerbrechen? Aa net. So, der Wasserhahn funktioniert net, weil er keinen Griff hat. Das Eis schmelzen. So, dafür brauchen mer an Dietrich, so an hammer noch net. Und der Apotheker ist scheinbar aa entführt worden. Was, das soll ein Briefkasten sei? Ach, das ist der Schlüssel mit dem Herz. Ach so, der letzte Knopf fehlt. Dann müssen wir den erstmal finden. Torbogen. Eine Glühbirne, ja, Moment einmal, die hammer dabei. Und dann dürfen wir wieder suchen. Pass mal auf. Ein Vogel. Da ist der Vogel. Dann hammer Wäscheklammer und Lippenstift. Da ist der Lippenstift. Wäscheklammer. Kamera, Herz und Schleife. Eine Kamera sollte doch normal leicht zum Erkennen sein. Da ist. Dann hammer vier Engel. Da ist der zweite Engel. Der dritte. Dann hammer noch Schlüssel, Muschel. Fünf Sterne, eine Gasmasken und eine Drei. Fünf Sterne. Das ist einer. Das ist der Schlüssel. Der vierte Engel. Da ist die Wäscheklammer. Dann hammer, pass auf, die Muschel. Einen zweiten Stern. Der dritte Stern. Schleife und ein Herz. Da ist noch ein Stern. Da ist der fünfte Stern. Also ein Herz müsst doch ziemlich leicht zum Sehen sein, oder? Eigentlich. Schleife. Das ist eine gute Frage, gell, wo die Schleife ist. Beziehungsweise das Herz. Im Moment seh ich's noch nicht. Also ich seh ko Schleifen. Ich hätt immer gmoant da unten, awwer des is nik. Un des hört sich gar nik. Do is. So, jetzt fehlt uns grad nur die Schleifen. Awwer ich seh's nik. Zur Not müssen mer uns einfach widder Hilfe holen. Un des, glaab ich, wer ich aa fast mache, weil ich echt nik woaß, wo des Ding sei soll. Ach, des war Schleifen. Ja, dafür han mer jetzt e Gasmasken gekriegt. Für was auch immer.